Herzlich willkommen auf dem Flughafen von Tallinn, liebe Gäste. Bitte bleiben Sie so lange mit uns sitzen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden und wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben. Die Cockpitbesatzung von Kapitän Brückner und die gesamte Kabinenbesatzung danken Ihnen sehr herzlich, dass Sie sich heute für die Lufthansa und Star Alliance entschieden haben. Ja, es tut uns leid, dass wir Sie nicht ganz pünktlich hier nach Tallinn bringen konnten. Jedoch hoffen wir, dass Sie möglichst schnell und reibungslos Ihr Ziel erreichen werden. Nachdem wir die endgültige Parkposition erreicht haben und Sie sich abgeschnallt haben, um die Gepäckfächer zu öffnen, achten Sie unbedingt darauf, dass Ihnen dabei keine Gepäckstücke herunterfallen. Schauen Sie auch nochmal genau in Ihre Sitztaschen, um sicherzugehen, dass Sie hier an Bord keine persönlichen Gegenstände oder Wertsachen vergessen. Wir wünschen Ihnen nun noch einen wunderschönen Nachmittag hier in Tallinn oder eine angenehme und vor allem sehr sichere Weiterreise. Sollten Sie die Uhren auf die Uhrzeit hier in Tallinn umstellen möchten, es ist jetzt 13:05 Uhr. Welcome to Tallinn Airport, everyone. Please remember to keep your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been switched off. Captain Brückner's cockpit crew and the entire cabin crew thank you for having chosen to travel with Lufthansa and Star Alliance. If you wish to set your watches to the local time here in Tallinn, it's now 5 minutes past 1 p.m. Once we have reached our final parking stand, please take care when you open the overhead bins as items could fall out. Please also check your seat pockets to make sure that you do not forget any personal items or valuables. We now wish you a pleasant day here in Tallinn, a safe and smooth onward journey, and I'm sorry for the delay. Thank you, bye bye und auf Wiedersehen.